Ich geh mit dir, wohin du willst, auch bis ans Ende dieser Welt. Am Meer, am Strand, wo Sonne scheint, will ich mit dir alleine sein. Komm, geh mit mir den Leuchtturm rauf, wir können die Welt von oben sehen. Ein U-Boot holt uns dann hier raus und du bist der Kapitän. Gehen wir an Bord und fahren mit, ich tauch den Fischen hinterher.